Yo, mein Name ist Peter Poe, das hier ist mein neuer Song. Ich will gar nicht lange rumreden, sondern ich glaub ich fang jetzt mal an. Sie kann mal ran? Ja, ich glaub schon. Yo, ich bin der Peter und ich Rapper hatte Punchlines. Punch dir in dein Face rein. Erster Punchline. Bäh, ey. Geh weg, du Nudel. Ja, ich mag Apfelschule. Meine liebliche Speise ist echt so, ohne Scheiße. Mein größter Wunsch ist Fame, man bekämpft oder Flow, deshalb helst ich Peter Poe. Peter Poe? Peter Poe? Peter Poe? Yo, lauf durch meinen Garten wie Julien Leselnuss. Willst du mir was vormachen, dann kriegst du auf den Nuss. Hey, du bist doch Peter Poe. Ja, sehr lustig. Alter, halt die Fresse mal an, du bist doch eh nur ne Pussy. Yo, ich bin der Peter und ich rappe hatte Punchline. Punch dir in dein Face rein. Erster Punchline. Bäh, ey. Geh weg, du Nudel. Ja, ich mag Apfelschule. Meine Lieblingsspeise ist echt so, ohne Scheiße. Mein größter Wunsch ist Fame, man bekämpft oder Flow, deshalb helst ich Peter Poe.